traditionelle CO2-Kompensation ist am Ende. Erstens sind die Zertifikate viel zu billig und blockieren den Anreiz für die Reduktion von Emissionen. Zweitens vermeiden die Zertifikate nur anderswo Emissionen, anstatt tatsächlich CO2 aus der Atmosphäre zu entziehen. Und drittens sind viele Zertifikate heiße Luft. Wissenschaftler der ETH Zürich haben herausgefunden, dass 90% der Zertifikate wertlos sind. TRIO läutet einen epochalen Wandel ein und liefert die radikale Transparenz, die in Aufforstungsprojekten bisher komplett fehlt. Einzelbaumonitoring anstatt Hochrechnungen. Ich bin Johannes Schwegler, Gründer und Geschäftsführer von TRIO. Die Zerstörung der Regenwälder habe ich vor mehr als 20 Jahren als Entwicklungshelfer in Borneo und im Amazonas selbst erlebt. Wir haben die Lösung parat. 1500 Landwirte in Indonesien und Uganda erfassen mit der TRIO-App CO2 in Sekunden. Jeden Baum einmal pro Jahr. Das Besondere, wir erfassen das CO2 automatisch. Jeden Baum laden wir als digitalen Zwilling in unsere TRIO-Cloud hoch. Damit bieten wir 100% Transparenz. Ich bin Stefan Färber, Softwareentwickler und TRIO-Mitbegründer. Nach 23 Jahren Bosch, zuletzt als Geschäftsführer der Bosch IO, habe ich TRIO bei der Ausgründung begleitet. Mir wurde ganz schnell das außergewöhnliche Potenzial klar. Das wird etwas ganz, ganz Großes. Mit 50 Mitarbeitern aus 14 Nationen sind wir gut für das Wachstum aufgestellt. Bis 2028 pflanzen wir mit unseren Partnern vor Ort 100 Millionen Bäume. Für noch mehr Impact bieten wir unsere Technologie auch anderen Projektentwicklern an. Damit verbessern wir die Qualität von Wiederaufforstungsprojekten und erschließen weiteres Umsatzpotenzial. Mit TRIO bekommen Landwirte im globalen Süden Zugang zu internationalen CO2-Märkten. Insgesamt vertrauen uns 12 Kunden, mit denen wir insgesamt 1,1 Millionen Euro Umsatz erzielt haben. Als Unternehmer arbeiten wir unermüdlich an messbaren Beiträgen zur Bekämpfung der Klimakrise. Mit Diamond Invest können wir im rasant wachsenden Markt Vollgas geben. Werde Teil des Erfolgs von TRIO.